Hit beantwort i d'Frog: Lohnt sich Lohn? Herzlich willkommen zu zwei Ortschaftenannahmen. Hüt bereise i Graubünden und Schaffhuse. Comma, gotta get it, get it. And it's a tick, for the comma and a comma and a comma, gotta comma and a comma and a comma, gotta get it, comma and a Comma, gotta get it, get it. And it's a tick. Und da bin ich jetzt, in Lohn, Schaffhuse. Wie viele Schweizer Gemeinden auch, hat auch Lohn eine eigene Gemeindeverwaltung. Und ist an regionale Buslinien angebunden. Das hier ist der evangelisch reformierte Dorfkirche Sankt Martin und sie gehört neben Lohn noch zwei anderen Nachbarsgemeinden. Lohn ist schon im Mittelalter erwähnt worden. Die Kirche Sankt Martin ist ein zentrales historisches Bauwerk im Dorf. Ich gebe Lohn in Schaffhausen 4 von 10 Punkten. Da ist die reformierte Kirche von Lohn und steht in der Dorfmitte. Der Bau stammt aus dem Spätgotischen, ca. 1460 bis 1500. Sie ersetzt damit eine ältere reformierte Kirche. Das hier ist ein klassischer Natursteinbrunnen aus dem Jahr 1988. Lohn war langlandschaftlich geprägt gsi. Alp- und Viehwirtschaft hat eine grosse Rolle gespielt. Das wär's gsi von einem weiteren Teil von Ortschaften an Namen. Falls euch das Video gefallen hat, dann würde ich mich freuen über einen Daumen hoch, über das Abonnement, falls ihr es noch nicht gemacht habt, und über das Teilen von dem Video. Bis zum nächsten Mal und Peace!